Thema vom Menschenhandel ist nicht just international, ma auch zu Lützeburger Problem, den immer mehr dringend geht und noch ein real Gefahr für die Menschenrechte durchstellt. An den Jahren 2021 und 2022 goufen hier am Grand Duché also rund 130 Fälle vom Menschenhandel abgedeckt. Das sind dann mehr wie 5-mal so viel wie an der Vergleichsperiode von 2019 bis 2020. Es sind aber leider noch viel mehr Menschen, die hier im Land ausgebeutet gehen. Weil die Dunkelziffer für den Affer, da tun wir schon hören, ist mit Sicherheit viel mehr hoch. Ich gehe noch ein bisschen mehr spät nach darüber an. Dat am letzten Rapport mehr wie Talschend von den Affer Frauen sind, das tut damit dazu dienen, dass die Polizei ein grosses Risiko von Zwangsprostitution abgedeckt hat. Das aber an der Arbeitswelt, am Bausektor und am Horeca-Bereich, an der privaten Städte, wo die Zahl von den Affer am meisten klimmt. Majorität davon kommt noch immer aus Drittländern. Männer und Frauen aus Asien sind vor allem an der Restauration exploitiert gehen, und Frauen aus Russland, gerade wie der Ukraine, sie gezwungen gehen, für sich zu prostituieren. Menschenhandel als eng Straftat, ma für Täter as et für allem lukrativ Geschäft, mat dem sich Buckel von de Viktimen viel Sue verdingen losen. Für die traumatisiert Affer as et géint eng Katastroph. An dem Kontext völlig op de schockante Fall vun enger Maderbestrin vum Lützeburger Rote Kreuz hinweisen, die am September wennst Menschenhandel verhaft gouf. Die präsumiert Täterin, eng gebürtig Kolumbianerin, soll se gut 20 Jahre lang Chefin von engem von den größten Resoen vom Menschenhandel als sexueller Ausbeutung an Europa gewircht sinn. Zu Summe mit Komplizen hat sie von Kolumbien aus Menschen an Europa gelackelt, für sie dann an Prostitution zu zwingen. Herr Präsident, die Damen und Herren, dieser Fall wirft viel Frohen ab. So scheint es, wie wenn die Frau ihre Position bei einer internationalen Hilfsorganisation ausgenutzt hat, für ihre kriminellen Aktivitäten notzugehen. Und es kann sich auch vorstellen, ob der Teil wirklich ein Einzelfall ist, also kein Bescheid ist. Zurück bei der Rapport sind wir der Meinung, dass es sich bei den 127 Fällen von Menschenhandel, die abgedeckt sind, nimmer die Spitze vom Eisberg handelt. Die Dunkelziffer viel mehr hoch ist und dafür zuhören von der Police Judiciaire nicht die Realität vom Menschenhandel heute zu Lützburg rumgehen. Der Meinung ist nicht just der DR, aber auch die konsultative Menschenrechtskommission. Ein Problem ist, dass viele von den Betroffenen Angst tun oder sich nicht als Opfer sehen. Aber sie just ein paar 100 Euro verdienen, ist das für sie dax viel mehr, wie sie an ihrem Ursprungsland verdienen könnten. Da gehen Täter, wenn sie für Gericht kommen, nimmer zu Prison mit integralem Sursis verurteilt. Könnt dabei, dadurch zum Beispiel ein Restaurant nicht zugemerkt wird, wenn es so zu einem Fall von Menschenhandel kommt. Allgemein gi vun de Gerichter relativ kleng Strophe gesproch, etwas wat eiser Meinung no weiter Verbrierchen encouragéiert. Der Direktion de l'Immigration an noch dem ONANO gëtt zuviel en gros Passivitéit bei der Detektion vu Fäll vum Mënschenhandel reprochéiert. Do verlange mir als ADR, dat ze sto Appppes deet, an dat die betroffen Administrationen Meier kreien fir méi reaktiv ze schaffen. Dat nämlich gëlt fir die DM Gewerbeinspektion, die méi Kompetenze miskreien, fir Terrain nach méi effikaz ze sinn. Herr Präsident, die Damen und Herren, ich erinnere noch daran, dass der Grand Duché ein Transitland ist und dass viele Menschen über organisiert Schleuserbanden hinkommen, was ja auch eine Form von Menschenhandel ist, die wir klar verurteilen. Und hier wiederholen ich, dass der DDR verlangt, dass die europäischen Außengrenzen besser geschützt müssen gehen, für kriminelle Risikoen zu bekämpfen. Immerem gi Mënscheschmuggler dobei erwischt, wie se systematisch verzweifelter Wurstner Kanner iwwer Grenze bringen, die Deier fir Rees bezuelt hun, an awer het Liewe riskieren. Auch zu Lützeburg kom dese Summer so Fall und d'Öffentlichkeit. Justizminister hat dabei parlamentarisch froh Nummer 852 vom 21. Juni geantwortet, dat d'Autoritäten de betroffene Mënscheschmuggler net ze Pake kruten. Herr Präsident, die Damen und Herren, auch die organisiert Hescherei als eng Form von Menschenhandel, die europaweit betrieben wird, an eiser Meinung nach verstärkt muss bekämpft gehen. Dabei sind die echt Affer immer die forciert gehen, für auf der Straße Suen zu heschen
an ausgebeut ginn. 2021 sind hier am Land eng dose Fäll vun organiséierter Heescherei in Sicht ginn, ënner de Viktimen waren 10 Mannerjähriger. An all dese Fäll huet Polizeijudiziär enquetéiert, mat kont keen ugeklot ginn, dat Fäll daffer verschwonne sinn an d'Toteuren net gepëtzt konnte ginn. Dat ass fir eis als RDR de Beweis, dat och hain nach méi mussen erholl ginn, fir die organiséiert Heescherei anzudämmen. Dann ist es leider so, dass der Menschenhandel auch eng mit Drogenhandel zusammenhängen kann. Besonders nigerianische Netzwerke zwingen Frauen aus Westafrika für in Europa als Prostituierte zu schaffen. Herr Präsident, ich komme zum Schluss. Bekämpfen vom Menschenhandel bleibt eine Herausforderung, so der sich Lützeburg nicht mit minimalen Erfahrungen gegen den Handel mit Menschen zufrieden gehen. Für keine strikten Maßnahmen zu ergreifen, schürt nicht nur den Affer, aber auch der moralischen Integrität von unserem Land. Für die DDR also der alle Fall Zeit, dass man einer determinierter und intelligenter Politik ein klares Zeichen gegen den Menschenhandel gesetzt wird. Das ist nicht merci.